Der wollig gestiefelte Schirmling. Der Hut ist weiß und hat feine braune bis rötliche Haarschüppchen, die zum Hutzentrum dichter werden. Dort ist er auch dunkler und oft gebuckelt, wie man hier auch gut sieht. Unter dem Hut befinden sich weiße Lamellen, die im Alter gelblich werden können. Der Stiel ist, wie der Name verrät, wollig, wobei bei diesem Exemplar hier schon ein Teil verloren gegangen ist. Bricht man den Stiel auf, so ist er sehr brüchig und hohl. Einen Ring hat diese Pilzart auch, wobei er schnell vergänglich ist und hier schon nicht mehr zu sehen ist. Diese Pilzart wächst meist im Mischwald, bei Laubbäumen vom Sommer bis in den Spätherbst. Er ist kein Speisepilz und nicht zum Verzehr geeignet. Generell sollte man bei kleinen Schirmlingen vorsichtig sein, da viele Arten tödlich sind. Deshalb sollte man lieber die Riesenschirmlinge sammeln.